Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren FC Bayern Reaction. Leute, diesmal zur Pressekonferenz zur Vorstellung von Jonas Urbich. Ja, kam im Anschluss oder im Nachgang zu der PK vor dem Spiel gegen Holstein Kiel. Und da gehen wir rein, hören mal, was der Junge zu sagen hat, was Max Eber zu sagen hat. Und ja, bevor wir das tun, wie immer der Hinweis, wenn euch gefällt, was ihr seht, lasst sehr gerne ein Abo da, damit unterstützt ihr einfach, was ich hier so tue. Und ihr verpasst natürlich auch kein Video, Leute. In diesem Sinne gehen wir rein in den Bums. Ja, herzlich willkommen ein zweites Mal. Servus. FC Bayern München freut sich sehr, heute mit Jonas Urbich einen neuen Torwart vorstellen zu dürfen. Jonas, herzlich willkommen in München. Dankeschön. Die erste Trainingswoche ist fast rum. Wie waren deine ersten Eindrücke? Ja, hallo erstmal in die Runde. Ich freue mich sehr, hier zu sein. Die erste Trainingswoche war schon sehr gut, sehr intensiv, ein sehr, sehr hohes Niveau mit einem großen Club und ich freue mich auf alles, was kommt. Max, was waren die Gedanken beim Transfer von Jonas? Soll ich die Frage gleich beantworten in dem Zuge? Die Frage wurde vorhin schon gestellt und gesagt, lass uns nachher machen. Ja, wir sind extrem froh, dass Jonas beim FC Bayern ist. Ganz, ganz lustige Geschichte. In der Zeit, wo ich joblos war, habe ich meinen Freund Rashid Asusi in Greuther Fürth besucht. Und witzigerweise hat Greuther Fürth dann gegen Holstein Kiel gespielt, Kiel, die dann aufgestiegen sind. Und habe dann in Greuther Fürth den jungen Torwart Jonas Urbich gesehen. Ich kannte ihn schon aus der Jugend natürlich, weil beim FC und Gladbach ist die Nähe ja da. Wir haben uns mit Gladbach nicht großartig mit beschäftigen dürfen, weil FC Gladbach einen Transfer zu machen ist nicht ganz so leicht. Dementsprechend war ich dann aber extrem angetan und habe gesagt, okay, wow, das ist ein Torwart mit extrem großem Potenzial. Und ja, wir haben den Plan gehabt, im Sommer über Jonas nachzudenken, weil wir natürlich gesehen haben, und für uns ja auch logisch gewesen, dass Jonas beim FC im Tor steht. Und haben dann aber auch mitbekommen, dass eben, aus welchem Grund auch immer, das steht mir gar nicht zu oder uns gar nicht zu, Jonas auf die Bank musste, dass man gesagt hat, okay, jetzt ist er in Köln auf der Bank, wir im Sommer haben sowieso vor, es zu tun, macht das jetzt schon Sinn. Und mit der Verletzung von Daniel Perez, mit der Situation von Ulle, wo ich gesagt habe, bitte keine weiteren Fragen, hatten wir Manu und Daniel, der ausfällt bis wahrscheinlich Ende Februar, Mitte, Ende Februar, entscheidenden Wochen. Und da haben wir gesagt, okay, die Möglichkeit ist groß. Wir haben mit Jonas gesprochen, mit seiner Agentur, ob man sich das vorstellen kann, jetzt schon zu tun. Jonas die Zeit zu geben, ein halbes Jahr bei Bayern zu gewinnen, das kennenzulernen, das Umfeld kennenzulernen. Und ja, man hat sich bereit erklärt und hat den Wunsch auch geäußert, es zu tun. Wir haben es dann umsetzen können mit dem FC. Und deswegen sind wir extrem froh, dass Jonas bei uns ist. Ein extrem großes Potenzial als Torwart, ein mitspielender Torwart, moderner Torwart, der natürlich lernen muss, wie wir alle, ich auch noch in meinem Alter, aber dem wir sehr, sehr viel zutrauen. Und jetzt wird gleich wahrscheinlich eine andere Frage, ich beantworte sie vielleicht gleich, Torben. Vielleicht habe ich... Ja, erstmal machen wir hier mal kurz einen Break. Schönes Stammbild übrigens. Ja. Kann ich nur zustimmen, ja. Vollkommen legitim, habe ich auch in meinem Video gesagt. Ich glaube auch nicht, dass man jetzt sagt, so Urbich ist jetzt die Nummer 2. Aber wie er sagt, Daniel Perez fällt aus, Ulle hat irgendwelche privaten Sorgen, so dass er nicht immer da ist. Warum sollst du den Transfer da nicht ein halbes Jahr vorziehen? Ja, und wenn du so ein junges Talent bekommen kannst, dann musst du auch zuschlagen, das ist ein No-Brainer, ja. Entweder finden wir die Eier, dass wir sagen, wir schenken ihm das Vertrauen und er wird sich entwickeln. Ist natürlich schwierig beim FC Bayern, wie diese Beispiele Tell und Azno diese Saison zeigen. Das wird sich zeigen, aber wenn du die Chance hast, so einen Spieler zu verpflichten, musst du die Chance nehmen. Und entweder macht er die nächsten Steps, entweder haben wir die Eier, ihn dann auch aufzustellen oder halt nicht. Und dann wirst du ihn entweder ausleihen oder irgendwann wieder abgeben. Ja, so ist es halt einfach. Das ist vielleicht die richtige Frage. Und natürlich haben wir ein Torwartkonstrukt mit Ulle, mit Daniel Perez, Jonas jetzt bei uns und vor allem Manu. Und mit Manu, das kann ich eben auch sagen, waren Gespräche von Anfang an. Das war eigentlich das erste Gespräch, bevor wir über Jonas gesprochen haben. In den Vertragsgesprächen mit Manu haben wir darüber geredet, was unser Plan ist, was unsere Gedanken sind und haben eine extreme Offenheit gemerkt. Und dann haben wir die Gespräche mit Jonas begonnen. Und jetzt sind wir in der Konstellation, dass wir mit Manu, mit Jonas, mit Ulle, Daniel, der momentan verletzt ist, in diese Rückrunde gehen werden. So.
Schön was. Christopher Metz. Oder? Start mit Christopher Okay, Metz. Entschuldigung. Kein Stress. dann vielleicht eine schnelle Frage vorneweg. Können Sie noch mal sagen, was Ihnen da in Fürth noch also im Detail aufgefallen ist, dass Sie gedacht haben, wow, okay, der wäre was? Und dann eine zweite Frage vielleicht direkt angeschlossen. Man hat ja auch da eine längerfristige Idee, die über den Sommer hinausgeht. Und ist jetzt dann Jonas Obig, wenn eines Tages dann Manuel Neuer doch mal die Hände abfallen sollten, dass er dann der nächste, die neue Nummer 1 werden soll? Oder ist das jetzt eben so viele Kandidaten, so in Amerika würde man sagen, vielleicht ein Numbers Game? Einer wird es schon werden. Ne? Also das Wichtigste, das Sportliche, ohne dass ich jetzt, Torben weiß, das Torhüter ist eine eigene Welt. Die sehen immer Torhüter ganz anders, die schauen auf Füße und dergleichen. Wir schauen wahrscheinlich auch Ausstrahlung. Wie fühlt sich das an, wenn du als Abwehrspieler hinter dir einen hast, der da steht? Und das hat mir imponiert, seine Ausstrahlung. Unabhängig davon, wie er die Bälle hält oder wie er Fußball spielt, das ist natürlich das Faktische. Aber uns und mir hat imponiert, welche Persönlichkeit er steht in seinen jungen Jahren. Und das hat in den Gesprächen auch genauso wiedergespiegelt. Ein unfassbar klarer Junge, der einen super Charakter hat, eine super Familie hat, der weiß, was er will, ohne abgehoben zu sein. Das ist genau dieser Grad, den man treffen muss, auch als Torwart wahrscheinlich noch mal mehr als Feldspieler. Und das hat mir imponiert. Und die andere Frage, natürlich holen wir Jonas mit der Möglichkeit, bei Bayern München sich zu entwickeln. Wohin die Entwicklung dann geht, das hängt bei uns allen. Das hängt natürlich auch an Jonas auf dem Platz. Ja, das ist ja genau das, was ich gerade auch gesagt habe. Ne? Und das ist vollkommen richtig. Es hängt mit dem Fleiß, es hängt mit der Torwartsituation an. Aber erstmal, jetzt haben wir gerade schon sehr weit über Perspektive gesprochen. Ich rede heute sehr viel leider. Wir haben sehr viel über Perspektive gesprochen. Aber jetzt gehen wir erstmal in den Sommer 25. Und dann haben wir quasi die Konstellation, dass wir mit Manu hoffentlich die Verlängerung hinkriegen. Jonas und Ulle. Bei Daniel Perez ist die Möglichkeit, dass wir ihn vielleicht noch verleihen. Die Verletzung macht es ein bisschen schwieriger. Aber dass es dann eben auch ein Torwart, der auch da ist. Und den Torwart, über den alle sprechen. Okay, das hört sich, da muss ich dann mal was revidieren. Ich hatte ja im Stream gesagt am Montag, ich glaube nicht, dass man ob ich jetzt einen Daniel Perez vorzieht, aber das hört sich gerade schon so an. Ja, dann haben wir ja auch noch einen Daniel Perez als Torwart, den könnten wir dann verleihen. Dann scheint man von Daniel Perez nicht wirklich überzeugt zu sein. Ja? Ich meine, ist vielleicht gar nicht schlecht für Daniel, habe ich ja auch schon im Stream gesagt. Wenn er sogar verliehen wird, wenn er da Bock drauf hat und irgendwo anders beim Club sich zeigen kann, Spiel für Spiel, und dann vielleicht da auch nochmal den nächsten Stepper macht und dann gestärkt zum FC Bayern nochmal zurückkommt, wer weiß. Das wird man sehen. Ich denke auch in Daniel, ja, ist jetzt eine gewisse Zeit da, wird ein bisschen was mitgenommen haben, gerade von Manu Neuer und so weiter. Und es ist einfach jetzt wichtig, dass er Spielzeit hat. Ja, gerade als Torwart ist das super wichtig. Von daher ist es vielleicht gar nicht schlecht, wenn Daniel wirklich verliehen wird. Gerade vielleicht auch nächstes Jahr sollte Manuel Neuer wirklich noch eine Saison spielen. Wäre es wahrscheinlich gut für den Daniel, wenn er eine Saison woanders spielt, wo er wirklich spielen kann. Ja, da gehe ich mit. Und dann, wie es ja ein Eberl auch sagte, ja, dann ist ein offener Kampf da, wenn Neuer dann in 1,5 Jahren aufhören sollte, dann hast du halt einen Daniel Perez, dann hast du einen Obig und dann hast du ja zur Not auch noch die Pfeife aus Stuttgart. Ja, wird man sehen, wohin die Reise geht. Alex Nübel, der ist beim VfB Stuttgart und da haben wir die Leihe über 2 Jahre gemacht, deswegen ist er bis 26 beim VfB. Vincent Schipke, bitte. Ja, hallo Jonas, willkommen hier in München. Frage an dich, wie waren deine ersten Tage, wie wurdest du im Team aufgenommen? Kannst du vielleicht nochmal deine Eindrücke teilen, wie sich so ein Wechsel hier zum FC Bayern anfühlt? Und noch eine anschließende Frage an Max Eberl. Wir haben heute schon ganz viel über Talenteentwicklung gesprochen. Die Torwartposition ist ja trotzdem nochmal ein bisschen sensibler, da kann man nicht einfach ein- und auswechseln. Wie könnte denn so eine Entwicklung dann jetzt auch in den nächsten Monaten aussehen? Fange ich an? Bitte. Gut. Ja, die Mannschaft hat mich wirklich sehr gut aufgenommen. Alles sehr, sehr offen und sehr freundlich mir entgegen. Ist natürlich ein großer Schritt zum FC Bayern. Aber ich fühle mich seit Tag 1 sehr wohl. Super Persönlichkeiten in der Mannschaft und ja, sie haben es mir leicht gemacht, hier zu starten.
Ja, und die Perspektive, wie gesagt, wir haben es eigentlich für den Sommer geplant. Da ist der Plan noch dahinter. Jetzt sind diese 3-4 Monate, Club-WM kommt ja auch noch, aber jetzt sind diese 3-4 Monate, wo wir gesagt haben, eher zu kommen, eher zu lernen, zu fühlen, eben nicht am 1.7. zu beginnen und dann quasi direkt in eine Phase einzutreten, wo mit Unterstützung von uns allen Jonas auch seine Einsätze bekommen wird oder haben wird, sondern einfach diese Zeit der Vorbereitung jetzt schon zu haben. Ich habe es selber kennenlernen dürfen, jetzt in einer anderen Funktion. Bayern München musst du kennenlernen. Das ist nicht ganz simpel von A nach B gewechselt, das wisst ihr alle sehr, sehr gut. Und diese Monate wollen wir einfach dem Jonas geben. Aber was für ein Vertrauen wir in ihn haben, sieht man ja daran, dass wir sagen, er soll kommen. Und wenn jetzt was verletzungstechnisch passiert, ja, da muss er stehen. Und die Zeit kann ich ihm nicht geben, zu sagen, okay, jetzt warten wir noch ein bisschen. Wenn es so wäre, was hoffentlich nicht passiert, weil wir mal hoffen, dass alle gesund bleiben, dann hat man großes Vertrauen in Jonas Urbig, dass der im Tor steht und das regelt. Tom? Jonas, herzlich willkommen. Mit welchen? Die Frage jetzt, was soll man da mitnehmen, wenn er sagt, er wird seine Einsätze bekommen nächstes Jahr? Ich bin gespannt. Intention hast du den Wechsel hier zum FC Bayern München gemacht? Mit welcher Zielsetzung auch? Zu wissen, okay, wenn Manu irgendwann mal möglicherweise 26 aufhört, dann die Nummer 1 hier beim FC Bayern München zu sein. Und wie wichtig ist für dich persönlich auch Spielpraxis? Weil Roman Weidenfeller jetzt jüngst gesagt hat, du hättest dich mehr oder minder verwechselt, weil du eben halt in dem jungen Alter doch über mehr Spielpraxis erfahren solltest. Was der Roman Weidenfeller gesagt hat, das weiß ich gar nicht. Ich habe es selber nicht gelesen. Ja, ich möchte erstmal hier ankommen, gemeinsam mit der Torwartgruppe, mit der guten Torwartgruppe, die wir haben, um Manuel Neuer, Sven Ulreich, Daniel Peretz, dass wir einfach gemeinsam uns gegenseitig pushen, wir uns entwickeln. Und da freue ich mich einfach drauf. Und das ist jetzt erstmal der Start, den ich anpeile und die Intention, einfach auch mich persönlich hier weiterzuentwickeln. Natürlich auf Strecke dann auch Spiele für den FC Bayern zu machen, aber das sind wieder Sachen in der Zukunft und jetzt heißt es erstmal hier ankommen, adaptieren und dann sehen wir, was kommt. Morgen schon auf der Bank, ne? Hat der Trainer verraten? Hat der Trainer was gesagt? Ich weiß es nicht. Okay, dann ja. Auch sehr gut. Jetzt geht's völlig in die falsche Richtung. Genau. Sehr gut. Felix Roderer, bitte. Ja, willkommen in München, Jonas. Jetzt hast du 2 ganz erfahrene Kollegen neben dir, Sven Ulreich und Manuel Neuer. Was kannst du denn von denen im Training lernen und was möchtest du dir da auch abschauen? Ich kann von allen 3 was lernen. Der Daniel Peretz ist ja jetzt auch schon 2 Jahre hier beim FC Bayern und ich glaube von allen 3 die Erfahrungen, die sie gesammelt haben, auf unterschiedliche Art und Weise, da freue ich mich einfach davon zu lernen. Es sind eigentlich alle Themen, was das Spiel mit Ball, gegen den Ball angeht, in der Positionierung. Alles, also das Torwartspiel ist ja super komplex und da bringt jeder einfach die Stärken mit, wovon ich einfach auch viel lernen kann. Genau. Klaus Bergmann, DPR nochmal. Auf jeden Fall ein sehr sympathischer Junge, sehr aufgeweckt. Er wirkt eher wie eine helle Kerze auf der Torte im Gegensatz zu Jamal Musiala. Ja, daran anschließend. Sie haben gesagt, es ist natürlich ein großer Schritt zum FC Bayern. Einerseits haben Sie sicherlich darüber nachgedacht und es ist ein noch größerer Schritt, vielleicht mal Manuel Neuer beerben zu wollen. Haben Sie sich da auch spezielle Gedanken gemacht und Sie sind 21? Ja. Das heißt, als Manuel Neuer Weltmeister geworden ist, da waren Sie 10. Haben Sie das damals schon intensiv verfolgt und welche Torhüter haben denn Sie am meisten inspiriert? Als Jugendlicher, als Kind? Ich fange direkt mal mit der letzten Frage an. Mich hat damals natürlich Manuel Neuer und Iker Casillas inspiriert. Es waren für mich, auch mit denen bin ich aufgewachsen und meine Idole. Freue mich natürlich jetzt auch mit Manuel Neuer trainieren zu können. Aber wie ich schon angesprochen habe, mit der Torwartgruppe, das ist für mich total wichtig auch zu erwähnen einfach. Was war Ihre Frage davor? Bayern München ist ein großer Schritt. Ja. Manuel Neuer mal beerben zu wollen, vielleicht ein noch größerer? Ja, darüber mache ich mir jetzt gerade keine Gedanken, ob ich wen beerbe oder... Ich habe ja schon anfangs gesagt, ich möchte jetzt zum jetzigen Zeitpunkt mich erstmal in die Mannschaft integrieren, mich an das
das Niveau gewöhnen, adaptieren und alles, was dann kommt, das sind Sachen, die passieren dann in der Zukunft. Da habe ich jetzt aktuell keinen Einfluss drauf. Sehr, ja, ich weiß schon, was Max Eber mit bodenständig meinte. Ist natürlich auch der richtige Gedanke. Aber so, du kommst zum FC Bayern als Talent, gerade als Torwart. Wie er sagt, du kannst von allen dreien was lernen, was mitnehmen. Und der Rest wird sich ergeben oder nicht halt, ne? Es kommt auf seine Entwicklung an, es kommt auf an, ob der FC Bayern ihm dann die Chancen geben wird und dann wird man sehen, wohin die Reise geht. Heiko Niederer, bitte von der Bild. Hallo Jonas, willkommen in München. Es wurde in den letzten Jahren ja sehr viel über die Torwarte bei Bayern diskutiert, auch wegen Alex Nübel. Du hast das sicherlich vielleicht auch ein bisschen verfolgt. Er ist hier gewesen, dann ging es darum, wie viel spielt er, wie viel spielt er nicht, hat er eine Klausel, ob er spielen darf oder muss, ist jetzt verliehen worden, erst zu Monaco, zu Stuttgart. Hast du das verfolgt und hat das vielleicht bei deinen Überlegungen auch irgendwie eine Rolle gespielt, dass du... Ja, wenn das eine Rolle gespielt hätte, wäre er ja nicht gekommen. Du denkst, okay, so kann es auch laufen. Gibt es irgendwas, wo du sagst, das will ich besser machen als er? Und kann es vielleicht sogar sein, dass es in 1,5 Jahren dann zum Duell kommt zwischen dir und Alex Nübel? Auch das ist wieder eine Frage in die Zukunft. Ich freue mich einfach, hier zu sein. Ich bin überzeugt von dem Schritt, den ich gemacht habe mit dem Wechsel hier zum FC Bayern. Und ich hatte es jetzt schon mehrfach gesagt, es gilt einfach täglich an mir zu arbeiten, mich in die Gruppe zu integrieren und dass wir als Mannschaft Ist da echt noch die Folie auf dem Wappen oder was spiegelt das so komisch? Einfach erfolgreich sind und dazu werde ich meinen Teil beitragen. Stefan Kumberger, Sport 1. Ja, auch von mir herzlich willkommen. Nichts gegen Köln, aber in München ist ja doch einiges größer. Die Einwohnerzahl, die Biergläser, der Fußballverein. Gibt es irgendwas, was dich in diesen wenigen Tagen schon geflasht hat, wo du sagst, wow, das hätte ich nicht gedacht? Und wie war dein erster Kontakt mit Thomas Müller? Der hat am Dienstag erzählt, du bist ein Guter, aber er hat ja schon einen reingeschweißt. Das hat er in der Tat. Den hat er sehr gut eingeschweißt. Mein erster Eindruck von München ist sehr gut. Wie ich schon gesagt habe, die Spieler haben mich hier in der Mannschaft aufgenommen. Ich habe schon viel positive Sachen über die Stadt München gehört. Aber durch den straffen Spielplan habe ich noch nicht die Zeit gefunden, mich da mal in der Stadt zu schauen, wo es ganz schön ist. Aber das kommt alles mit der Zeit. Ich freue mich einfach, dass ich jetzt nach und nach hier diesen Verein kennenlerne, weil er wirklich sehr groß ist. Vielleicht ist das die Antwort auf die Eingangsfrage. Ich habe mich mit sehr vielen Leuten schon in den kurzen Tagen, in den wenigen Tagen unterhalten. Wirklich viele Mitarbeitende. Und deswegen freue ich mich, alle weiteren kennenzulernen. Kommen wir so langsam zum Ende. Vincent Schipke nochmal. Ja, nochmal eine Frage an dich, Jonas. Du bist ja ein Torwart, der auch sehr dafür bekannt ist, stark mit dem Ball am Fuß zu sein, so eine neue Torwartgeneration widerspiegelt. Manuel Neuer galt ja da auch als Pionier, der quasi damit angefangen hat, als das noch nicht so verbreitet war. Hat das auch eine Rolle gespielt in deiner Überlegung, dass du eben da mit ihm trainierst, dass Vincent Kompany ein Trainer ist, der auch sehr auf einen spielerischen Ansatz generell setzt? Ja, also ich kann von allen lernen, die hier sind. Und Manuel Neuer hat natürlich das Torwartspiel in den vergangenen Jahren geprägt. Wir haben hier einen tollen Trainer, der auch, wie Sie schon gesagt haben, auch in Burnley schon sehr gute Arbeit auch geleistet hat und davor auch. Und deswegen freue ich mich einfach dann, das hier auch bestmöglich umzusetzen. Abschließende Frage nochmal von Klaus Bergmann. Der ist ein schlauer Junge. Ein sympathischer Junge und er weiß, wie er sich auszudrücken hat. Sehr, sehr angenehm zuzuhören. Herr Ubig, gab es einen Austausch mit Antonio Di Salvo darüber? Haben Sie einfach mal mit ihm darüber geredet, wie er darüber denkt, über diesen Schritt? Sie wollen ja wahrscheinlich auch im Sommer zu EM. Also ich habe auch mit dem Torwarttrainer von der Nationalmannschaft, von der U21-Nationalmannschaft darüber telefoniert. Da bin ich in einem engen Austausch. Genau, so viel kann ich dazu sagen. Oder fährt er zur Club-WM? Also es ist ja, ich sag mal, die FIFA steht da über den Dingen und sie haben jetzt einfach mal festgelegt, dass der Verein nicht abstellen muss. Das steht erstmal im Raum und dann wird man sich in Ruhe Gedanken machen, was passiert, wenn Jonas sich so qualifiziert und bei der U21 im Tor stünde. Das sind jetzt wieder alles Konjunktive. Dann werden wir uns hinsetzen und sagen, okay, was ist die Intention? Aber die Club-WM findet statt, ja. Und wir müssen nicht abstellen. Und sonst macht Manuel Neuer einen langen Urlaub im Sommer. Jetzt wird es zu lustig. Der Manu hat doch Urlaub, er ist doch nicht mehr beim DFB.
Gut, wenn es keine Fragen mehr gibt, vielen So sieht's Dank. aus. Kommen wir noch zum offiziellen Vorstellungsfoto mit deiner neuen Nummer. Offiziellen Vorstellungsfoto. Mal Abfahrt. Ja, schön die Handys hoch, hä? Genau, gehen wir von der Colaflaschen weg. Ja. Jetzt haben wir den. Ach du grüne Neune. Naja, Leute. Alles klärchen. Das ist das Abschlussfoto. Jonas Urbich, sehr sympathisch, habe ich ja gerade gesagt, kann sich ausdrücken. Ich bin gespannt, inwieweit er sich entwickeln wird und wohin die Reise bei uns geht. Und in diesem Sinne, Leute, vielen lieben Dank für eure Aufmerksamkeit. Haut rein, bis dann. Tschüssi. Vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Kanal. Und in diesem Sinne, gute Freunde kann niemand trennen.